An die Sonne, Seele der Welt, unermüdete Sonne, Mutter der Liebe, der Freuden, des Weins. Ach, ohne dich erstarret die Erde und die Geschöpfe in Traurigkeit. Und wie kann ich von deinem Einfluss hier allein beseelt und beseeligt, ach, wie kann ich den Rücken dir wenden, Wärme, Milde, mein Vaterland mit deinem süßesten Strahl. Nur lass mich, ach, ich flehe hier dir näher, nah wie der Adler dir bleiben.